Heute gibt es das erste Planungsvideo zu unserer 2023er Reise in die Türkei. Wie ihr ja wisst, wird diese ein wenig anders werden als die anderen, denn wir fahren nicht direkt in die Türkei, sondern wir werden insgesamt 13 Länder besuchen und das dann auf dem Hin- und natürlich dann auch auf dem Rückweg. Heute gibt es Infos zum Hinweg. Mehr dazu nach dem Intro. Hallo und herzlich willkommen bei Hazelnut Adventures. Heute erzähle ich euch was ein bisschen über den Weg, den wir dieses Jahr in die Türkei nehmen wollen. Für diese Hinreise, die wir normalerweise in 3 Tagen machen mit dem Auto, werden wir in diesem Jahr 11 bis 12 Tage brauchen. Warum? Klar, wir werden dieses Mal nicht überall vorbeifahren, wo wir so in den letzten Jahren vorbeigefahren sind. Also ich erinnere mal an unseren Running Gag mit Wien. Wien hatten wir jahrelang immer bei Nacht gesehen, weil wir immer bei Nacht vorbeigekommen sind. Dieses Mal wird es anders sein. Wir werden zum Beispiel in Wien auch bleiben. So, wir werden fahren über Österreich, Ungarn. Wir werden einen kleinen Abstecher hier in die Slowakei veranstalten. Es ist ja mehr oder weniger sind die 3 Hauptstädte Wien, Bratislava und Budapest nicht so sehr weit auseinander. Deswegen werden wir da mal vorbeigucken und werden dann auch eine neue Strecke nehmen über Rumänien, die wir bisher auch noch nicht gefahren sind. Da gibt es natürlich auch mehrere Strecken. Die Hauptstrecke, die man da nehmen kann, geht direkt an der Grenze zu Serbien entlang. Das machen wir dann nicht. Wir fahren wirklich auch ins Landesinnere, aber dazu dann auch gleich mehr. Wir planen für die Reise in die Türkei am 1. Juli loszufahren. Das Ende der Reise wird dann der 2. Oktober sein. Das heißt, es sind insgesamt 3 Monate, die wir mehr oder weniger unterwegs sein werden. Wir beginnen am 1. mit einem reinen Fahrtag, also 1.7. wird ein mehr oder weniger reiner Fahrtag sein. Wir fahren nach Prag. Nach Prag sind es in etwa genau 552 Kilometer von hier aus. Wir werden dann natürlich nicht direkt fahren, sondern werden auch einen kleinen Abstecher machen. Und zwar werden wir in Bayreuth zum einen Halt machen. Dort werden wir uns Festspielhaus uns angucken. Die Eremitage haben wir vor, uns anzugucken. Und dann werden wir auch nicht allzu lange dort bleiben. Wenn alles klappt, werden wir gegen Mittag da sein, werden wir da vielleicht auch ein bisschen Mittag essen. Und dann geht es weiter in die Tschechei oder nach Tschechien. Und dort werden wir dann auch nach Pilsen fahren. In Pilsen, ja, kennt vielleicht jeder, der schon mal einen Pils getrunken hat. Ursprünglich kommt das daher, Brauart oder das Pilsener Brauart. Und da gibt es natürlich eine Brauerei, das ist die Urquell-Brauerei. Die werden wir dann uns natürlich auch angucken, beziehungsweise werden dort auch ein Bierchen trinken. Die haben einen exquisiten Verkaufsladen da werden wir sicherlich auch das eine oder andere uns besorgen, zumindest ein Bierchen. Und werden uns dann am späten Nachmittag von dort aus weiter aufmachen nach Prag, wo wir dann gegen Abend wohl ankommen werden. So ist zumindest der Plan. Vielleicht noch mal kurz zum Plan. Wenn das irgendwie irgendwann mal nicht hinhauen wird, müssen wir gucken. Dann werden wir die eine oder andere Sehenswürdigkeit uns nicht angucken. Aber es ist normalerweise so geplant, dass es alles hinhauen wird. Ja, der zweite Tag wird natürlich dann in Prag sein. Wir werden in Prag 2 Übernachtungen dann haben. Ich habe da ein Hotel ausgesucht, wo wir dann auch mit Hund reingehen können. Alle Hotels, die wir ausgesucht haben, sind natürlich mit Hund, weil wir haben ja einen. Und ja, in Prag ist das so, dass wir dort im Hotel Triesta absteigen werden. Ein relativ großes Hotel. Und was auch nicht ganz so teuer ist,
Die Übernachtung liegt so knapp bei 100 Euro. Das sind so die Preise, die werden wir dann auch später, wenn wir auf dem Rückweg sind, des Öfteren haben. Da sind wir auch viel in touristischen Regionen unterwegs. Da muss man das halt irgendwo bezahlen. Also, zweiter Tag in Tschechien. Dort Sehenswürdigkeiten, natürlich die Prager Altstadt werden wir uns angucken. Wir werden die astronomische Uhr im Rathaus uns betrachten, die Karlsbrücke natürlich. Und wenn wir dann auch noch Zeit haben und noch können und vor allen Dingen, wenn Ateş noch mit kann und wenn es dann auch nicht ganz so heiß ist, werden wir uns auch noch die Prager Burg angucken. Das sind so die Top-Sehenswürdigkeiten, die man in Prag wohl sich angucken kann. Der dritte Tag unserer Tour wird uns von Prag nach Linz führen, von Linz dann aber auch weiter nach Wien. Wien ist das Endziel an diesem Tag. Über Linz sind das knappe 430 Kilometer, die wir dann fahren werden. Und warum Linz? Linz soll auch ganz schön sein, liegt so halbwegs auf dem Weg, ist ein kleiner Abstecher. Führt auch wieder an einem Weg vorbei, wo wir sonst immer vorbeifahren an Linz. Da kommt die Hauptautobahn natürlich aus Deutschland an. Und ja, da fahren wir dann eigentlich auch immer vorbei. Diesmal machen wir da halt, bleiben da, gucken uns da so ein bisschen die Innenstadt an, das Schloss an, die Marienkirche und werden dann auch am Nachmittag weiterfahren. Der Weg, wie gesagt, sind etwa 430 Kilometer. Ist nicht allzu lange, da können wir uns vielleicht auch ein bisschen in Linz aufhalten. Gegen Abend will ich dann noch bei Tageslicht, das ist wieder unser Running Gag, bei Tageslicht zumindest in Wien ankommen. Mal gucken, ob es denn dieses Jahr klappt. Auch dort haben wir eine Pension gebucht, die auch so um die 80, 90 Euro kosten wird. Warum ich nur die Etwa-Preise sagen kann, ist, dass wir das jetzt im Moment gerade noch nicht ganz gebucht haben, aber haben das schon so halbwegs vorreserviert, da gibt es noch genug Plätze. Allerdings ist immer noch nicht klar, was dann immer die Hunde kosten. Die kosten mal 15, mal 20 Euro pro Hotel, pro Nacht, die man da nochmal extra bezahlen muss. Das ist auf den Seiten der Booking-Systeme leider nicht auswählbar. Ja, in Prag sage ich schon. In Wien sind wir dann mittlerweile angekommen und in Wien werden wir dann am nächsten Tag natürlich auch die Top-Sehenswürdigkeiten uns angucken. Die Wien, also die innere Stadt von Wien, die Hofburg, der Stephansplatz, das Rathaus, also alles das, was man sich da auch angucken muss. Wie auch hier immer gesagt, wir haben einen Hund dabei. Das eine oder andere wird anders ausfallen, werden wir anders gucken. Aber das müssen wir dann vor Ort sehen. Ganz so genau werden wir das Ganze nicht planen. Wir sehen dann natürlich auch immer, was dann auch noch passieren wird. Ja, in Wien werden wir auch die eine oder andere Person dann auch treffen. Da freue ich mich dann auch schon mal wieder drauf, die ich lange nicht mehr gesehen habe. Schönen Gruß an dieser Stelle nochmal. Ja, der 5. Tag, das ist dann die Tour von Wien nach Budapest und das sind etwa 280 Kilometer, wobei wir dabei allerdings über Bratislava fahren werden, die Hauptstadt von der Slowakei. Das ist eine relativ alte Stadt, also wird das wahrscheinlich auch wieder sehr schön werden. Der nächste Tag wird dann in Budapest natürlich sein. Auch für Budapest muss man sich ein bisschen mehr Zeit nehmen, das tun wir. Ein Tag, okay, ist es nicht viel, genauso wie es in Wien nicht so viel war oder auch in Prag. Aber irgendwann müssen wir halt auch mal ankommen an unserem Ziel. Und ja, wir werden so die wichtigen Sachen in Budapest natürlich dann auch uns angucken. Das Parlamentsgebäude, St. Stephans Basilika, Fischerbastei, Kettenbrücke und wenn wir da reinkommen mit dem Hund, dann auch die große Markthalle. Genau, das ist der Plan dann für Budapest. Dann geht es am 7. Tag weiter von Budapest Richtung Rumänien und in Rumänien nach Sibiu.
Das heißt, wir werden da einen anderen Weg jetzt einschlagen als sonst. Sonst sind wir von Budapest runtergefahren an die Grenze, wie heißt es, glaube ich, Horgas oder Horgos, und sind dann nach Serbien reingefahren. Wir wollen dieses Jahr natürlich zum einen Rumänien mal gucken, zum anderen war im letzten Jahr an der Grenze zu Serbien beziehungsweise die Grenze Serbien-Ungarn immer sehr voll und es hat immer sehr lange gedauert, bis wir darüber kamen. Genauso die Grenze Serbien-Bulgarien hat ewig gedauert. Wir wollen mal gucken, ob es sich lohnt, das Ganze zu umfahren. Also werden wir das jetzt hier großräumig umfahren. Es gibt einen kürzeren Weg, der um Serbien rumfährt. Wir nehmen aber jetzt einen etwas längeren Weg um Serbien und fahren, wie gesagt, nach Sibiu. Liegt da so ein bisschen im Norden, mittendrin im Land. Und dort werden wir uns die Lungenbrücke angucken, den großen Platz und auch Rathaus. Auch das ist so eine ältere, kleine Stadt und auch das, denke ich mal, wird eine sehr interessante Geschichte. Besonders freue ich mich dann aber auf den nächsten Tag, wenn wir von Sibiu weiterfahren nach Bukarest. Die Hauptstadt entsprechend von Rumänien, denn auf diesem Weg nach Bukarest werden wir am Schloss Bran Halt machen und da mal reingucken. Und wer Schloss Bran so nicht kennt, vielleicht sagt euch Dracula was, das soll das Dracula-Schloss sein, wobei, so heißt es offiziell, aber es ist es natürlich nicht. Ja, also der Graf Dracula, wenn man es denn so will, der hat, glaube ich, irgendwo anders da in einem Schloss gelebt und hat dieses Schloss angeblich auch nie betreten. Wie dem auch sei, offiziell ist es das Dracula-Schloss, also gehen wir da mal hin und gehen mal gucken. Weiter auf dem Weg liegt ein weiteres Schloss, Pilis Castle, so heißt es. Und auch dieses, da kommen wir auch auf dem Weg vorbei und das werden wir uns dann auch angucken. Auf dieser Strecke bis nach Bukarest gibt es nicht so sehr gute Straßen, soweit ich das sehen konnte. Deswegen werden wir da auch ein bisschen länger brauchen. Der Weg insgesamt, das sind nur 277 Kilometer, aber für die brauchen wir laut Google rund 5 Stunden. Also das ist schon ein bisschen, scheinbar kann man nicht ganz so schnell entsprechend fahren. Gut, von Bukarest aus geht es dann am Tag 9. Wir bleiben in Bukarest nicht lange, nur ein paar, einmal über Nacht natürlich und dann ein paar Stunden. Und dann werden wir von Bukarest nach Deriköy fahren. Und wer den Namen schon hört, weiß, das liegt schon in der Türkei, kurz nach der Grenze zur Türkei. Das heißt, wir werden von Bukarest über Burgas fahren, werden vielleicht da auch noch mal einen Halt machen und das eine oder andere uns angucken. Palast des Volkes gibt es da zu sehen. Es gibt einen Triumphbogen zu sehen. Athenäum soll es da geben, was das ist, werden wir sehen, wenn wir denn mal dort sind. Und werden dann über eben Bulgarien dann auch weiter in die Türkei reinfahren und dann sind wir schon in Deriköy und werden dort dann auch noch ein bisschen bleiben. Zumindest eine Nacht. Am nächsten Tag geht es von dort aus jetzt in größeren Schritten nach Bolu. Das sind dann knappe 503 Kilometer. Die Strecke kennen wir dann aber schon zum Teil, da kann man gut fahren und da werden wir dann abends dann ankommen. Ja, und dann ist es nur noch ein Step und am nächsten Tag, es wird auch wieder ein reiner Fahrtag, werden wir von Bolu nach Pirasis fahren. Das sind dann nochmal eine Strecke von 644 Kilometer, da werden wir früh morgens losfahren müssen und werden dann abends, spät abends dann wahrscheinlich dann wieder ankommen. Wir werden auf dem Weg natürlich die einen oder anderen Halt machen, ein bisschen was essen gehen, so wie wir das die Jahre auch gemacht haben. Denn das liegt dann wiederum auf unserem bisherigen Weg. Ja, und dann sind wir in unserer Basis in der Türkei.
Von dort aus wird es dann auch wieder natürlich auf Ausflüge gehen. Aber dazu werde ich dann im nächsten Video nochmal etwas sagen. Und ja, insgesamt bis dahin sind es in etwa 3.500 Kilometer, das heißt, oder 3000, ja, 3700 fast sogar, sind knapp 500 Kilometer mehr als den Weg, den wir sonst immer fahren. Und natürlich ein paar Tage mehr, weil wir halt auch einiges denn uns angeben. Die Kilometerleistung, die ich jetzt hier eben gesagt habe, 3700 Kilometer, ist natürlich erstmal so, was Google uns so hergegeben hat für diese Strecke. Ob das dann ganz genau so hinkommt, das müssen wir dann auch mal sehen. Ich gehe mal davon aus, dass es kam bei den letzten Malen auch immer so in etwa hin, also kommt es auch dieses Mal so hin. Gut, ja, soweit zu dieser Tour. Wenn ihr zu dieser Tour noch Fragen habt, dann schreibt es einfach unten in die Kommentare. Wenn ihr wissen wollt, was wir in der Türkei dann für Touren machen und uns da noch angucken werden, dann abonniert unseren Kanal, wenn ihr das noch nicht habt, denn in der nächsten Woche gibt es ein neues Video dazu. Da berichte ich, was wir vorhaben in der Türkei, welche Touren wir da durchführen wollen. Und wiederum eine Woche später wahrscheinlich werden wir dann uns dann auch um den Rückweg kümmern. Insgesamt sind wir im Moment bei der Planung bei knappe 12.000 Kilometer und die wir dann insgesamt gefahren haben werden. Und vielleicht ist es dann auch noch mal interessant zu wissen, was kostet so eine Tour. Auch das werde ich dann in einem Video mal ein bisschen näher beleuchten. Soweit erstmal für heute. Wie gesagt, ich hoffe, es hat euch so ein bisschen gefallen. Über ein Like würde ich mich dann freuen. Wie gesagt, abonnieren unseren Kanal, damit ihr auch die nächsten Videos nicht verpasst. Glocke drücken sowieso. Und dann sehen wir uns in der nächsten Woche. Bis dahin. Tschüss.